Hallo und ein herzliches Grüezi aus der Schweiz, hier ist euer Steff von Play und möchte euch ganz herzlich willkommen heissen zu meinem ersten Modvorstellungsvideo auf diesem Kanal und zwar geht es um einen hervorragenden Mod von Halligalli Ich möchte dafür sehr bedanken, dass der uns diesen schönen Mod herausbringt und zwar geht es um die SBB Infrastruktur Hier gibt es viele verschiedene Sachen Dann haben wir hier mal dieses SBB Logo Bahnhof Schultwettigen Dann haben wir hier unten noch weitere Ortschaften wie Olten, Reiden, Chur etc. Und dann haben wir, was ich richtig super finde, diese Schulte hier Und zwar ist das SBOT Schulte zum Überschreiten von den Gleisen die man meistens in den Schweizer Bahnhof sieht Das finde ich auch richtig super Hier haben wir die verschiedenen Gleissektor Schulte Zum Beispiel habe ich gerade das genommen Das Gleis 3 im Sektor A Das wird ja oft in der Durchsage gesagt Oder im Gleis 5 im Sektor B Und so weiter, das ist wirklich eine super Sache Und dann haben wir hier noch eine schöne Infotafel Da kann man dann schön in das Gebäude rein machen Dann haben wir hier die Infotafel 2 Das kann man auch schön in das Gebäude rein machen Zum Beispiel eine Anzeige, welche die Gleise sind Dann haben wir hier das SBB Logo gross SBB Logo Und dann haben wir hier noch Hier haben wir hier verschiedene Bärolampen Eisfeldleuchten Und dann haben wir hier noch die Bilialtomaten Die heutzutage auf jedem Bahnhof hat Hier haben wir verschiedene Einzelanzeigen angeboten Finde ich auch recht super Und dann haben wir hier noch das hier Finde ich auch recht super Dass hier noch HZ wird, dass der Zug ausfällt Ja und das ist es etwa gewesen Dann haben wir hier noch die Volo Das ist Furka Oberalppassbahn Das ist die Schmalspurbahn Oder haben wir hier noch BVZ Das ist Gerade keine Ahnung Ja Ich glaube, ich habe soweit alles erwischt Und äh Ja, ich habe schon etwas verbaut auf meiner Luzerner Karte Ich werde sicher Das hier öfters benutzen In meinen Bahnhöfen Den Link werde ich in der Videobeschreibung verlinken Und wünsche euch noch einen schönen Tag Einen schönen Abend Einen schönen Abend Einen Steff von Blei